zerstört! Sei vorsichtig! Es tut auch nicht weh! Nicht sehr! Lass es auf dich fallen! Will ich dir das rein, oder lassen wir wirklich kaum weh? Ihr habt die Verteidigung des Apparats geschwächt! Das Ding ist zäh! Wir müssen mit allem draufhalten! Schlag dich zusammen! Ach, wird ihre Knarrung, weil sie da unten nicht ihren Geist ein. Danke, Gamora! Cosmo, rede mit uns! Was stimmt nicht mit ihm? Na, dieser Riesenroboter... Leute, zieht das Ding nicht mehr auf! Weg von meinem... Das ist eine historische Schlacht! Das letzte Gefecht von Nowhere! Seid ihr fertig, Gamora? In Stücke geschnitten! Dafür werden die Statuen von uns aufnehmen!
von meinem Hund! Das heißt dann wohl, dass es kein Nowhere-Widerstand gibt? Nein, noch ist der Hund nicht tot! Glocke! Schneid ab! Greift der Hund nicht ihres Geist an! Zerhackt sie! Die Security von Nowhere wird nach dieser Sache großen Ärger kriegen! Ja. Nächstes Mal bist du auf dich allein gestellt! Ich werde schon froh sein, wenn sie überleben! Bin ich mir das ein oder lassen wir wirklich kaum sehen? Ist so klar, Will, er hat ihn Groot. Zeig ihm deine Kraft! Das ist eine historische Schlacht, das letzte Gefecht von Nowhere. Dafür werden die Statuen von uns aufstehen. Meine Knöchel können sein Metallpanzer nicht schlagen, Groot. Zeit für das schwere Geschütz. Von meinem Hund! Ja. Nerven Tödlicher Schlau im Anmarsch! Genau! Man braucht nicht mit Nowhere, ihr Mistlöcher! Niemand schritt ein Hund, solange ich da bin! Ich dachte, ich bin nicht Gott! Das ist eine historische Schlacht! Das letzte Gefeuer! Ein Fanatiker weniger! Ich hab nur das Gefühl, ihr habt noch einiges vor! Macht es Spaß, wenn die Opfer sind?
weg von meinem Hund! Warum treibt der Hund nicht ihren Geist an? Das hat ihm nur etwas Zeit zum Erholen. Hau den Lack von dem Ding an! Greifen wir gemeinsam an, als... Von meinem Hund! Oh, ist Trap! Das heißt dann wohl, dass es kein Nowhere-Widerstand gibt? Wir sind jetzt der Wi- Jo! Ein weiterer Irrer tut es weniger! Das ist ein großer, böser Drecksroboter! Diese Fanatiker verstehen nur Gewalt! Hoffentlich vergisst der Köter nicht, dass wir seinen Schwanz gerettet haben. Hilfe! Kannst du später daran erinnern? Ja, das muss doch wehtun! Rocket, lass ihn weg! Mann, machen wir wenigstens eine Welle bei dem? Die Security von Nowhere wird nach dieser Sache großen Ärger. Bringen wir es wieder! Die werden schon groß sein, wenn sie überleben! Lass ihn weg, Hau sie weg, Rocket! Will ich mir das ein oder machen wir wirklich kaum denn? Das Ding ist zäh! Wir müssen mit allem draufhalten! Auf dich allein gestellt. Das würde ich nur ohne dich machen. Alles in Ordnung? Ich bin bereit. Ich brauche nur eine Lücke. Drag! Mit ihm in den Arm! Hallo, Team Brute! Bin dabei! Für
Schiene ist das Ding ziemlich hart. Hoffentlich hat sich das so schlimm angefühlt, wie es aussah. Auf, Spiel, Cheetah! Auf dich kann ich immer zählen, Gamora. Ich bin groß! Historische Schlacht! Das letzte Gefecht von Nowhere! Dafür werden sie von uns aufstellen! Cosmo, du musst zu dir kommen! Bekämpfe sie, Hund! Die Security von Nowhere wird nach dieser Sache großen Ärger kriegen! Reiche deine Beschwerde später ein! Ich bin bereit zu zerstören! Zum Flak soll das? Er ist jetzt einer von denen. Er ist unser Freund. Ja, war Drax auch. Und ich gehe nicht in den Kopf von der Töle. Das ist vielleicht auch gar nicht nötig. Hey, Kumpel. Bist du... Mach ihn platt, bevor es zu spät ist. Wartet! Er ist noch da drin. Ich kann ihn hören. Ich höre nur Gebell. Ihr müsst euch konzentrieren. Er ist da. Ach, schlag doch mal. Verpasst ihm eine Kugel. Sag der Kumpel. Freunde, weißt du noch? Ich killte Quill. Cosmo-Nase nie lügt. Ja, Kumpel. Ich bin's. Und die anderen auch. Wo ist? Cosmo wittert, aber nicht wie. Nowhere. Wo sollten wir sonst sein, Flohkutsche? Sein Geist ist verwirrt. Oder er ist eben einfach ein Hund. Er kann uns nicht sehen. Er ist noch im Versprechen. Cosmo, wo steckst du und was siehst du? Blaue Himmel und Autos zum Jagen. Cosmo wieder da. Doma, wie sagt ihr, zu Hause? Schätze, er meint die Erde. Geruch von frisches Gras. Gefühl von Dreck unter Pfoten. Keine Last auf Seele, dafür fliegen Gassi. Fangen Ball, holen Stöckchen. Wenn du das so vermisst hast, hättest du doch jederzeit zurückkehren. Nowhere ist dein Zuhause. Genau hier und jetzt. Nowhere ist nichts. Toter Kopf von Schrott. Nein, es ist viel mehr als das. Dieser Planet ist ein besonderer Ort. Ich bin gut. Wenn begegnet heißt, ich hab dir deine Borke gerettet, dann ja, hab ich. Es stimmt. Nowhere war erster Ort seit Erde, wo Cosmo nicht gefühlt wie Straßengüter. Erste Mal, dass Cosmo vergessen, was ging verloren. Dieser Ort ist eine Zuflucht für Außenseiter wie uns und dich. Ein Zuhause. Erde heißt nur der Fels, auf dem du geboren bist. Geht nicht um Felsen. Geht darum, was Cosmo hatte auf Felsen. Fuß vom Bett für Schlafen, Bauch für Graulen, Halsband mit Name. Du vermisst Eigentum von jemandem zu sein? Cosmo nicht Eigentum. Teil von Familie irgendwann. Weg. Männer in Anzug schicken Cosmo mit Rakete. Cosmo sucht viele hundert Jahre nach Familie, aber nicht. Du hattest Herrchen. Haben die dich im Stich gelassen? Familie niemals im Stich lassen, Cosmo! Was ist mit deinen Welpen, Cosmo? Die sind doch deine Familie. Cosmo-Kinder sind... Sie sind hier, Mann. Und sie zählen auf dich. Deine Liebe. Und dein Schutz! Aber wollen das Cosmo Kopf bei Fuß. Muss treu sein. Mann, deine Kleinen brauchen dich tatsächlich. Du musst denen gegenüber treu sein. Lass sie nicht im All zurück, so wie sie es mit dir gemacht haben. Cosmo würde nie. Das hast du aber. Sie sind hier auf Nowhere. Irgendwo. Und sie brauchen dich. Komm schon, Cosmo. Du riechst doch auch, dass das hier zum Himmel stinkt. Piotr Quill hat recht.
Kosmos-Menschen keine Witterung. Diese bösen Truggestalten beißen so fest du kannst. Geht weg! Kosmo nicht abortieren! Lüge! Richtig, Kumpel! Nowhere ist zu Hause von Kosmo. Seine Welpen, seine Familie. Wenn du schießen, komm, was wolle. Zeig's ihn, Junge! Sollen wir ihm helfen? Ich meine, vielleicht brauchen wir ihn noch. Ich glaube, die Bestie wird sich erholen. Kosmo hat seine Mission und wir unsere. Los, auf zum Cortex. Glaubst du, er kommt drüber weg? Er